Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4! Forza! So. Wie oft hab ich das jetzt schon gehört? Kurze Background-Info. Mir fahren noch immer im Winter. Also, mir fahren jetzt erst im Winter. Mir haben Also, mir fahren noch immer im Winter. Es fahrt das erste Mal mit im Winter. Hoffentlich, wenn jetzt alles gut läuft, weil gestern war ja Aufnahmefreitag, also war eigentlich gewesen. Mir haben ungefähr 1,5 Stunden haben wir umeinander gedoktert. Irgendwie han Server wobei angestürzt, beziehungsweise hat's mich andauernd rausgeworfen von die Server. Und ja, ich weiß nicht ganz, an was das gelegen hat. Ist Microsoft gewesen oder war's mein Internet? Weil aktuell ist Telekom wieder on point. On fleek, Telekom, on fleek. Also, naja. Aber was möchtest du? Telekom hat einfach die beste Leitung in Deutschland, also. Definitiv. Und Telekom hat einfach das Monopol. Kommt kein anderer Anbieter nicht in Frage. Nein. Die halten die anderen extra klar. Ja, gut. Ist sehr ein gutes Recht, ich hätt schon fast gesagt. Wenn's die Regierung zulässt, auf jeden Fall. Warum sollten sie Marktanteile oder Digitalisierungsvorteile abgeben an jemand anderen, wenn's eher gut ist? Aus rein markttechnischer Sicht ist vollkommen irrelevant, dass sie etwas anderes abgeben daten an jemand anderen. Telekom verdient sich dumm und deppert. Ja, was schon. Gut, ich kann mich jetzt da nicht beschweren, wir haben einen Glasfaseranschluss mit allem drum und dran für 50 Euro, das ist eh okay, aber. Ja, mei, aber ich sag einmal so, im Großen und Ganzen läuft's ja, aber es gibt halt dann die gewissen Tage, wie eben gestern, da wo's dann Tage, an denen man verliert. Da wo's dann vielleicht doch nicht so gut ist. Aber bis jetzt schaut's ganz okay aus. Ja, warten wir mal ab. So, auf alle Fälle fahren wir heute mit 500er Pickups durch den Winter. Sumpf. Ja, dort rennen. Wir haben dann noch zwei schnellere Klassen, A800er. Nicht geschafft. Da freue ich mich schon direkt ein bisschen drauf. A800? Ja, ist eigentlich eine sehr angenehme Geschwindigkeitsklasse. Ja. Da war ein Schneemann! Oh, nicht geschafft. Ah, das Handling von dem Bus, das ist Zucker. Sicher? Zucker! Nein. Mahlzeit! Boah. Ah, asoziale Drecksau, Manuel, sowas tut man nicht. Das ist einfach das Mikrofon kaputt mit das Essen. Ja, da hat der Birger so mal sagen: „Birger, du asoziale Drecksau, sowas tut man nicht.“ Hast schon recht. Alles, was keine Miete zahlt, muss raus. Sagen wir eins. Und ich hab sogar gewonnen mit meinem VW-Bus. Also, stimmt, du hast gewonnen. Haha. Ah, ich hab am Anfang eine Kurve verkackt. Das war aber ein wenig doof. Weil's eine Kurve ausmacht, also bitte. Gut, dann waren's halt drei. Okay. Was mit Rennen 1? Mir kommt's aber vor, wenn halt auch nicht so viel los gewesen wäre auf der Straße. Also, wenn's im Spiel bin ich kurze Runden gefahren, da war fast nichts los. Kannst du aber nicht sagen. Samstagvormittag spielt anscheinend keiner. Das könnte unser Vorteil sein. Für ihn ist Vormittag um 1. Ja, Mittag, Samstagmittag. Lass mich. Ich lass dich, tu dir nicht an. Alles gut. Scheißdreck. Oh mein Gott. So. Übrigens, mal so nebenbei, wir haben jetzt einen Discord-Server. Stimmt. Der, ja, das machen wir, Discord-Server. Ist unten in der Videobeschreibung, den hab ich sogar schon eingefügt, also nicht so wie letztes Mal. Wirklich? Hey! Manuel! Hey! Hallo! Geh mir aus dem Weg! Das hilft alles nichts, sorry. Ja. Auf unserem Discord-Server, einmal da zurück zum Thema, gibt's einige öffentliche Bereiche und einige Bereiche für uns, wo wir zum Beispiel auch aufnehmen. Genau. Ja. Also wir sind eigentlich fast täglich auf dem Server. Jo, also, doch. Es erreicht uns auch über Discord am einfachsten, glaub ich. Wenn irgendwas wäre. Schalt runter! Do geht doch nix. Hoi grad. Ui, do is en, do war e Schneemann. Der hat den Schneemann kaputt gemacht. Ich weiß, es tut mir leid, ich will do aa net ins Horn fahre. Mein Gott, hey. Ach so, warst du das? Ich glaub schon. Na, koi ich. Ja, ich wollt grad sagen. Du bist ja diesmal unschuldig, ne? Aber KI hat mich aa fixgeschoben. Jetzt hab ich mich e bissel schuldig gefühlt. Ach so. Oh, leck. Oh, fast. Ja. Was denn? Fast. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Au. Ja, ja, zieh. Treibt der nicht? Wer? Du? Mein Brummbulli. Ja. Ah, Rasenmäher. Entschuldigung. Der Rasenmäher. Das haben wir gestern schon herausgefunden. Der Bulli hört sich an wie der Rasenmäher. Ah ja, jetzt hast du genau gesehen, dass ich die Kurve nicht krieg und hast besser abbremst. Is mir klar. Du Sack, du. Ja, das genau angekannt. Niemals! Hey! Ein Topspeed is bei dir nicht so. Na, wart, wenn's bergauf geht. Auf der Geraden geht er wie Sau, aber wenn's bergauf geht, da haben wir Probleme mit so. Darf ich mal einen Gang runterschalten, weil irgendwie kommt da nix mehr. Ja, das is das mit die Rasenmäher. Ja. Slemmer. Hup. Nicht schon wieder. Ja, ja, ein Unfall. Das war der Gustl. Gustl. Der Gustl-Schneemann. Der Gustl-Schneemann, ich sag ja. Meine Freundin, glaub ich, macht grad Mittagsbubu. Mittagsbubu? Mittagsbubu. Bis jetzt, ja, es war jetzt auf dem Heisel. Ach so, nein, nein, die macht Bubu, schlapp, schlapp. Die macht Mittagsbubu auf dem Klo. Und das jetzt nebenan, und wenn ich jetzt recht schrei, dann hört's mich. Ich will ein wenig leise schreien. Leise schrei, ja. Ja. Genau. Manni, wir haben noch so viel Zeit, was verzählen wir denn? Ah, genau. Apropos Zeit. Wenn's Zeit und Lust habt, unter anderem, was auch noch in der Videobeschreibung drinsteht, is nicht nur ein Discord-Kanal, sondern auch ein Instagram-Kanal. Hashtag Werbung. Wenn's von uns, Hashtag Werbung, wenn's von uns privat noch ein wenig was mitkriegen möcht's, oder einfach so Kleinigkeiten, die wo angekündigt werden, oder irgendwas von unserem Alltag wissen möcht's, wenn's euch interessiert, schaut's einfach vorbei. Also erwartet's nicht das meiste, wir haben jetzt nicht die aktivsten, also ab und zu bringen wir mal was, aber einmal in der Woche bis zweimal in der Woche. Aber eher unregelmäßig wie regelmäßig. Ja. Dafür sind wir noch nicht Influencer genug und beide arbeiten wir 40 Stunden in der Woche. Weißt schon, was ich mein. Ja, kann ein wenig schwierig werden. Kritisch. Wenn wir jetzt das Influenzen auch noch anfangen. Na, das kann. Obwohl, tun wir ja schon, aber im kleinen Kreis. Schau mal, wir überrunden uns bald. Schau mal auf. Das sag ich ja. Ist das gut? Das geht so nebenbei vorbei. Weißt schon, und dann kommen wieder so Rennen wie in Höchst letztes Mal, da hätt's der Renner gehabt und wir haben's nicht geschafft. Ja. Und dann kommt sowas, wo da fahren keine umeinander. Seht's es, seht's es, seht's es. Ja, furchtbar. Ich seh's nicht. Bin zu weit weg. Die Streck liegt mein Auto nicht so. Ah jo, es geht. Mit dem A-Team-Bus. Ja, das ganze A-Team hinten drin, deswegen lässt er sich so schön steuern. Übrigens, heit is ja Samstag. Heit geht Formel 1 wieder los. Endlich. Manuel, erzähl was dazu. Ja, heit is prognostizierte Top 3. Prognostizierte Top 3? Ende Saison. Fahrerwertungen. Na, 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 na. Das is noch zu bald. Ich kann das Qualifying sagen. Wie's Qualifying ausgeht? Ja, also, das kann er ja sagen. Mein Tipp fürs Qualifying, also ich sag jetzt keine Positionierungen, ich sag nur Top 3, Verstappen, Bottas, Hamilton. Und mein Top 3 war, oder wäre Verstappen, Norris, Bottas. Ich glaub's nicht. Ich glaub, der Hamilton fährt Top 5. Ich glaub's nicht. Wart, oh. Bin mir nicht sicher. Mercedes nervt nur schon wieder, die jammern schon wieder umenanner wie die Sau. Ja. Und auf die Letzt dann 20 Sekunden Vorsprung oder so was. Ich weiß net, ob's bluffen oder net. Auf alle Fälle bin ich gespannt, nach dem Qualifying wissen wir auf alle Fälle mehr. Weil dann zeigt ja jeder seine Leistung. Und dann stellt es sich aus, so wer was drauf hat und wer net. Da bin ich doch schon ein wenig gespannt heut, ob sich das Ganze ein bisschen vermischt hat. Gestern im Training, das war eigentlich ganz cool, da waren die ersten 15 Plätze innerhalb von einer Sekunde. Das ist eigentlich schon krass. Also das, wenn er so bleibt, das... Hallo? Oh, sorry. Das, wenn er so bleibt, mit dem Abstand, das wird eine geile Saison. Aber ich glaub's halt net. Ja. Glaub ich auch net. Vielleicht, dass Mercedes in der ersten Hälfte angreifbar ist und dann zeigen sie wieder davon. Außer Red Bull hat sich wirklich gefangen und kann dagegenhalten. Möglich. Ich seh halt das irgendwie, ich seh wieder nur zwei Teams vorn mitfahren und der Rest macht, ja, streitet sich um den Dritten. Ich seh Red Bull und Mercedes wieder vorn mit Abstand und der Rest, wie es halt letztes Jahr war. Ich befürchte, dass nur Verstappen und Mercedes vorn ist. Und Perez kann ich noch nicht einschätzen bei Red Bull. Perez hat jetzt den zweiten Sitz bei Red Bull. Ja. Ja, genau. Ich glaub, er wird öder und erfahrener wie der Gasly und der, wer ist letztes Jahr gefahren? Hau mich nieder. Von dem her, ja, auf jeden Fall. Aber ich weiß net, ob er fahrerisch die Leistung schon so zeigen kann. Aber ein Verstappen wird brutal unterschätzt. Nein, der fährt einem davon. Der fährt einem davon. Verstappen, wenn du das Mercedes-Cockpit siehst, der fährt alles zusammen. Was tun wir da schon wieder? Da schon wieder streiten. Oh. Hast du gekriegt? Ja. Ich hab mir die Haare jetzt vorbeigeschoben, sorry. Das war aber ein knappes Höschen. Ich hab's gesehen. Ich hab's probiert. Das ist sogar gut ausgegangen für dich. Krieg! Geh um mich da! Krieg! Geht schon! Haha, Innenseite. Ah, Innenseite. Oh, leck. Oh, außen. Oh, schreibt sie umeinander. Ui. Gut, ist gegangen. Okay, wie lang dauert's, bis das so vorbei ist? Warte mal, jetzt hol ich die. Windschatten. Gib Gummi! Der ist gezündet. Ah, ist der Wahnsinn! Ist der Wahnsinn! Oh, DRS! Oh! Ah. Na. Ich scheiß halt wieder, dass es wieder nur so ein Dreikampf wird. Und der Dreikampf wird auch wieder Du meinst, dass es so wird wie bei uns? Ausgehen. Ein Zweikampf? Ja, genau. Ein Zweikampf, den wo ich wahrscheinlich gar nicht gewinnen kann. Gib Gummi! Was mich interessiert, was danach noch passiert. Ich glaub, dass dieses Jahr McLaren ziemlich gut dabei ist. Möglich. Weil besonders Norris fährt ja auch wie ein junger Gott. Ja, schon irgendwie ein wenig. Er fährt sehr gut. Also, das muss ich ihm schon lassen. Den soll ich. Gut. Das Rennen haben wir abgeschlossen. Und schaut zumindest gut aus, dass wir die anderen zwei jetzt dann auch fahren können. Also, das war so. Zumindest spricht aktuell noch nichts dagegen. Die Server steigern wieder und mein Internet vielleicht auch, je nachdem, was schreit. Also, naja, mein Gott. Auf alle Fälle bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Und wie gesagt, unten in der Videobeschreibung sind ein paar Links für euch. Und nicht vergessen, am Freitag geht's weiter mit Forza Horizon 4. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.